Hallo, wir machen jetzt ein UNO-Spiel und wenn Mama gewinnt, bekommt meine Mama ein bisschen Euro. Aber wenn ich gewinne, bin ich der neue CEO in zwei Monaten. Vielleicht würde ich ja gewinnen. So, dann fangen wir an. Es ist gar nicht so spät jetzt. Ah, ich kann mir eine Farbe wünschen. Ich wünsche mir Blau. Kannst du haben. Du bist eine Mutter. Frischheit. War nett. UNO. Wie bitte? Und wenn ich der neue CEO. UNO, UNO, ich bin der neue CEO. Moment, drei Spiele, drei Chancen. Okay, also jetzt, ich bin ein bisschen erkältet, Leute. Aber jetzt, wer gewinnt, wenn meine Mama gewinnt, bekommt, ist Mama der neue CEO zwei Monate. Aber wenn ich gewinne, dann ist alle, dann bin ich wieder der neue CEO. Was wünschst du dir? Ja, ich bin ja dran. Ich hatte ja verloren. Ich wünsche mir mal Rot. Einmal aussetzen? Ich bin dran. Ich bin nochmal dran. Ich bin nochmal dran. Du musst aussetzen. UNO. Ha, aussetzen? Mist. Bin nicht dran. UNO, UNO. Ja. Und das letzte Spiel. Wenn ich gewinne, wenn du gewinnst, bist du der neue CEO für immer. Aber wenn ich gewinne, bin ich der neue CEO für immer. Sagen wir mal für heute. Nein, für immer. Doch, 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 doch. Du bist jetzt einfach anstrengend. Halt, das kann ich ja nicht auf mich sitzen. Entschuldigung. Ich muss, ich bin halt ein bisschen erkältet. Ich gewinne. Das weißt du nicht. Ich bin dran. Ich wünsche mir gelb. 1, 2, 3, 4. Ich wünsche mir blau. Ich habe keine. Du darfst aber 4 ziehen. Ich habe keine. Dann musst du noch eine ziehen, wenn du keine hast. Du hast jetzt immer noch keine. Ja. Dann mache ich mal mit blau weiter. Warte. Okay. Dann mache ich mal mit blau weiter. Oh. Oh. Haha, ich habe auch einen. Gelb. Ich bin noch mal dran. Ich bin noch mal dran. Ulo. Scheiße. Alle, alle, alle. Du bist dran. Mama Rot. Ich bin noch mal dran. Ich bin noch mal dran. Blau. Uno. Komm nicht. See you forever. ever. Haha. Hihi. Victory. Mama, wir müssen noch. Also wir spielen jetzt mal um den Kartoffelpuffer. Was hältst du davon? Ja, wir essen. Also, jetzt ist Mama der CEO. Aber, aber ich weiß, dass Mama der Kutschmacher-CEO ist. Tschüss.